Cecil ist mein Freund. Tja, und Cecil, das ist der Hauptdarsteller in einem Mini-Shanty-Musical von Iso Herquist. Iso Herquist, das bin ich. Und Mini-Musical, weil man dafür nicht viel braucht. Ein bisschen Platz. Eine Ukulele. Ein Kontrabass. Eine Fahne. Und schon kann's losgehen mit den Juhu-Shantys. Oh, ey, oh, ey, heut waren wir zu See. Oh, ey, oh, ah, dafür ist diese da. Shantys, das sind nämlich Seemannslieder. Und davon gibt's bei Cecil eine ganze Menge. Alle zum Mitsingen und Mitgehen, weil sonst wär's ja kein richtiges Seeabenteuer. Er klaut mit dir Pferde und erobert die Welt. Wo feierst du, fahr ja damit. Das ist Cecil. Das ist Cecil. Cecil hat voll Bock auf Eisbergsalat. Und Abenteuer. Deswegen kapern wir den Heringskuder von Captain Penry. Und machen uns damit auf die Suche nach der legendären Insel der Träugentiere. Tja, weil da ist das Leben super. Den ganzen Tag lang Party. Und man kann so viel Eisbergsalat futtern, wie man eben futtern kann. Ne Party, ne Party. Oh, yeah, ne Party. Tom Pen Solo. Klar, ist dabei alles voll mit Piraten. Wer hat ein schwarzes Segel am Start? Piraten. Und Eisbergen. Die Eisberge. Und Seeungäuern. Du Duselschnoppe. Flosen Heinz August. Du Rüsselbohne. Ach, Rüsselbohne. Dir werd ich aber geben. Weil sonst wär's ja kein richtiges Seemannsmärchen. Ja. Und wo kannst du das Ganze sehen? Na, wo wohl? Bei euch in der Schule. Wir bringen alles mit, was wir brauchen. Und dann kannst du sofort losgehen. Lein los. Volle Kraft voraus. Insel der Träugentiere. Wir kommen. Insel der Träugentiere.